Im Namen des Königs, gebt auf! Ihr wünscht aufzugeben und mich König zu nennen? Ich akzeptiere! Lasst uns diesen Schwachkopf unter die Erde bringen! Musik WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR Oh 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 Beeindruckend! Ihr kämpft aggressiv, wie eine in die Enge getriebene Ratte. Nun Ratte, ihr hättet besser nicht Arturus von Albion erzürnen sollen. Ha, du schwerfälliger Nagel! Jetzt raus! Bleib statthaft, Köter! Bleib statthaft! Bleib statthaft! Bleib standhaft, Köter! Bleib standhaft, Köter! Bleib standhaft! Ha, du schwerfälliger Narr! Jetzt hab ich dich! Bleib standhaft, Köter! Du schwerfälliger Nahr. Jetzt hab ich dich. Bleib standhaft, Köter. Du schwerfälliger Nahr. Jetzt hab ich dich. Bleib standhaft, Köter. Bleib standhaft. Du schwerfälliger Nahr. Jetzt hab ich dich. Bleib standhaft, Köter. Bleib standhaft. Bleib standhaft. Du schwerfälliger Nahr. Jetzt hab ich dich. Du schwerfälliger Nahr. Jetzt hab ich dich. Standhaft. Standhaft. Du schwerfälliger Nahr. Jetzt hab ich dich. Bleib standhaft, Köter. Ha, du schwerfälliger Nahr. Jetzt hab ich dich. Bleib standhaft, Köter. Bleib standhaft. Bleib standhaft. Bleib standhaft, Köter. Bleib standhaft, Köter. Bleib standhaft. Bleib standhaft. Bleib standhaft. Der Torch steht ja nie über! Im Namen des K. Ihr Wünscht, lasst uns diesen Schwachkopf unter die Erde bringen! Der Torch steht ja im Namen des K. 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 Ah! Beeindruckt! Nun Ratte, ihr hättet besser nicht Arturus von Albion erzürnen sollen. DolphANA HALPED Ha du schwerfälliger Narc! Jetzt hab ich dich! Bleibenstadhaft Köter Bleiben Standhaft Einen Stadthaft! Ha, du Schwerfälliger Nahe! Jetzt hab ich dich! Ha, du Schwerfälliger Nahe! Jetzt hab ich! Ha, du Schwerfälliger Nahe! Jetzt hab ich dich! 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 Jetzt habe ich dich Bleib standhaft Bleib standhaft Du schwerfälliger Gnar, jetzt habe ich dich Bleib standhaft, Köter Du schwerfälliger Gnar, jetzt habe ich dich Du schwerfälliger Gnar, jetzt habe ich dich Bleib standhaft, Köter So wird es nicht mehr lange gut gehen Bleib standhaft Bleib standhaft, Köter Bleib standhaft Bleib standhaft Bleib standhaft Bleib standhaft Du schwerfälliger Gnar, jetzt habe ich dich Bleib standhaft Bleib standhaft Du schwerfälliger Gnar, jetzt habe ich dich Bleib standhaft, Köter Bleib standhaft, Köter Bleib standhaft Bleib standhaft Du Schwerfälliger Narr, jetzt hab ich dich. Du Schwerfälliger Narr, jetzt hab ich dich. Du Schwerfälliger Narr, jetzt hab ich dich. Bleib standhaft. Bleib standhaft, Köter. Du Schwerfälliger Narr, jetzt hab ich dich. Bleib standhaft, Köter. Du Schwerfälliger Narr, jetzt hab ich dich. Bleib standhaft. Bleib standhaft, Köter. Gehen die da vor meiner Macht. Du Schwerfälliger Narr, jetzt hab ich dich. Bleib standhaft. Bleib standhaft. Du Schwerfälliger Narr, jetzt hab ich dich. Bleib standhaft. Du Schwerfälliger Narr, jetzt hab ich dich. Du Schwerfälliger Narr, jetzt hab ich dich. Du Schwerfälliger Narr, jetzt hab ich dich. Bleib standhaft, Köter. Du Schwerfälliger Narr, jetzt hab ich dich. Bleib standhaft, Köter. Hört auf mit diesem Wahnsinn, ich flehe euch an. Haltet ein Riesenbezwinger, zu unser aller Wohl. Ich bürge für diesen Mann, mein König. Er ist derjenige, der uns retten kann. Ich habe doch gerade erst losgelegt. Kriegswolf, ich würde gern mit meinem König beraten. Bitte begebt euch in den Skierwald und findet den Erzdruiden. Wir haben nicht mehr viel Zeit. Die Ritter Haben sich je zwei Verbündete auf solch ungünstige Weise getroffen? Arturus beklagte die Ritter, die an diesem Tage fielen, aber als König war er weise genug, keinen Groll zu hegen. Mirtin zu finden, jedoch, würde sich als eine weitaus schwerere Aufgabe entpuppen, als die Ulfung es sich vorgestellt hätten. Die Ritter Die Ritter Die Ritter Wir danken euch für eure Gastfreundschaft, Ulfung. Wir dürfen hier keine weitere Zeit verschwenden, Palamedes. Wir müssen zurück nach Albion segeln und Kerlion zurückerobern. Krieg muss aus der Sicherheit einer Feste herausgeführt werden, mein König. Doch ihr verlorrt eure bereits an euren Feind. Ganz schön unvorsichtig, Arturus. Glücklicherweise teilen wir dieselben Feinde. Stets die beste Voraussetzung für ein Bündnis, denkt ihr etwa nicht? Ihr werdet Mirtins Hilfe brauchen, um Kerlion wieder einzunehmen, mein König. Bezwinger der Riesen, würdet ihr auf unser Geheiß in den Skirwald reisen, um den Erzdroiden Mirtin aufzusuchen? Würde es nicht mehr Sinn ergeben, würdet ihr diesen Botengang erledigen? Wir haben einen Schwur geleistet, niemals den Skirwald zu betreten. Und es würde unsere Allianz bekräftigen, wenn ihr uns damit beehrt, diese Aufgabe zu erfüllen. Nun, solange ihr mich mit Gold beehrt und befüllt, wenn ich wiederkehre, hole ich euch euren Waldschrat. Lasst uns nach Albion segeln.